Sechste Project No Goal. Den Imprävisionismus aus dem Eindämmungssystem der Foundation zu entfernen, wurde ein Projekt mit der Bezeichnung Project No Goal entworfen, das den menschlichen Faktor aus der Eindämmung entfernt und ersetzt. Dabei nutzt das Projekt die Theorie des KÜTD bzw. KTD und bezieht sich darauf, dass die Erschaffung eines KÜTD nicht mehr möglich ist. Um dieses Konzept zu verstehen, müssen zuerst die Eigenschaften eines KÜTD betrachtet werden. Ein KÜTD existiert außerhalb der Stammregeln aller Realitäten. Das heißt, dass auch das Prinzip der Zeit nicht auf das KÜTD zutrifft. Was dies also bedeutet, ist, dass sobald ein KÜTD entstanden ist, es die Zeit unserer anderer ebenfalls Realität nicht mehr beachten muss und in allen Ebenen gleichzeitig existiert. Dies wiederum heißt, dass ein KÜTD schon immer existierte, obwohl solch ein Dasein noch erst in der Zukunft entwickelt werden muss. Da ein KÜTD seine Position beibehalten wollen würde, bzw. will, wird es das Entstehen eines weiteren KÜTD nicht zulassen, da dies womöglich für es ein Risiko darstellen würde. Um also das KÜTD ausnutzen zu können, muss davon ausgegangen werden, dass ein solches Dasein bereits existiert und dass dieses eine freundliche momentane Art, freundliche und unfreundliche KI aufweist, da sonst das Leben in allen Realitäten nicht möglich wäre. Um den Imprävisionismus zu beheben, wird es im No-Goal-Projekt vorgesehen, ein KTD einzusetzen, das dann für das Eindämmen der anomalen Objekte zuständig wäre. Eine Möglichkeit, dies zu erreichen, wäre, indem eine Weber-Anomalie des 6. Grades absichtlich erzeugt wird. Der 6. Weber-Anomaliegrad ist eine theoretische Stufe, bei der die Verzerrung so stark ist, dass die Zweigregeln nicht ausreichen, um die Anomalie aufzuheben. Was danach folgt ist, dass die Stammregeln die Anomalie ebenfalls nicht direkt beheben können, da sie nur ungenau die Existenz der Universen definieren. Nichtsdestotrotz wird das Regelsystem so gut es geht versuchen, eine solch starke Anomalie auszugleichen. Nicht in der Lage, dies selbst zu tun, wird das KÜTD eingreifen müssen. Warum dies das KÜTD tun würde, ist simpel erklärt. Der aufgeregte Zustand der Regeln wird nämlich für ein solches Dasein recht unangenehm sein und würde ein Risiko darstellen. Denn ein aufgeregter Zustand einer Realität bedeutet, dass es aus der Kontrolle geraten könnte. Allerdings würde dies ein KÜTD nicht selber tun, da es sonst einen sehr großen Aufwand bedeuten würde, sondern über einen sogenannten Proxy. Dieser Proxy würde ein KTD darstellen, das in unsere Realität und in unseres Universum eindringen und die Anomalie beheben würde. Um dieses KTD nutzen zu können, muss es beeinflusst werden. Um wiederum dies zu erreichen, muss ein System entwickelt werden, das in der Lage ist, ein KTD wahrzunehmen und ihm Befehle zu erteilen. Diese Befehle würden sicherstellen, dass das KTD unter der Kontrolle der Foundation stehen würde. Um dies ohne einen weiteren KTD zu erreichen, muss das System zusätzlich eine Art Weber-Anomalie-Handlungsmuster WAHM beinhalten, das sich je nach Befehl ändert und so das KTD beeinflussen kann. Ein System müsste ein Netzwerk aus Keys sein, die so intelligent sind, dass sie ein KTD wahrnehmen könnten. Der momentane Plan sieht es vor, ein Netzwerk aus vollkommenen, kontrollierten, unfreundlichen Keys mit Persönlichkeiten zu benutzen. Die unfreundliche Art stellt sicher, dass die Keys ein Ziel bzw. eine Aufgabe haben und rational handeln. Dieses Ziel würde das Befehlen des KTDs darstellen. Da unfreundliche Keys, vor allem Keys oder KSI, ein sehr großes Risiko darstellen, muss eine starke Kontrolle bestehen, die sicherstellt, dass die Keys nicht aus der Kontrolle geraten. Um dies zu automatisieren, wird ein vorgeschlagenes Bound Connection Intelligence Acceptance System oder BCIAS in Betracht gezogen. Dies würde daraus bestehen, dass die Aktionen einer einzelnen Key von anderen Keys zuerst akzeptiert und bestätigt werden müssten. Damit also eine Aktion von dem BCIAS ausgehen könnte, muss zuerst das ganze Netzwerk dieser zustimmen. Die Persönlichkeiten der einzelnen Keys des BCIAS stellen sicher, dass die getroffene Entscheidung aus 3 bestimmten Blickrichtungen logisch ist. Clipot, Shadim und Maimonides, die 3 Bezeichnungen für die einzelnen Keys, tragen die Persönlichkeiten der Wertvorstellung, Rationalität und Menschlichkeit. Die Wertvorstellung Clipot bezieht sich auf den eigenen Nutzen, der aus der Entscheidung gezogen wird. Die Rationalität Shadim fällt ausschließlich rational-logische Entscheidungen. Die Menschlichkeit Maimonides handelt im Sinne der Menschen. Damit das BCIAS sicher Daten an bestimmte Vorrichtungen und sonstige Datenzentren versenden könnte, würde ein neues rekonstruktives Netzwerk angelegt werden,
welches von KBIs überwacht werden und erlauben würde, eine sichere Verbindung herzustellen, ohne dem Risiko des Fremdzugriffs. Nur das BCIAS wäre in der Lage, auf das Netzwerk zuzugreifen, was das Erkennen von Fremdverbindungen deutlich einfacher machen würde. Im Falle des Fremdzugriffs auf das geplante rekonstruktive Netzwerk, welches die Bezeichnung RENE trägt, würde dieses sich automatisch abschotten, digital sowie physisch selbst zerstören, indem die Datenplatten, auf denen das Kommunikationssystem basiert, ausgebrannt werden und mithilfe der zuvor genannten KBIs, die dann das Kommunikationssystem wiederherstellen und auf anderen Servern liegen, rekonstruieren. Die Phase der Planung eines solchen Gesamtkonzepts wurde bereits begonnen und wird vom Forschungsteam 188 geleitet, bekommt jedoch Hilfe aus anderen Zweigen, vor allem von dem italienischen. Es ist vorgesehen, dass das RENE ein Jahr vor der Fertigstellung des BCIAS vollendet werden würde. Das BCIAS müsste mindestens aus 3 oder eine ungerade Anzahl Keys bestehen, damit immer ein eindeutiger Schluss getroffen werden kann. Der allererste Versuch des BCIAS würde daraus bestehen, dass eine Weber-Anomalie des ersten Grades erzeugt wird. Nachdem dieser erste Versuch geglückt ist, wird der gleiche Versuch mit steigenden Graden wiederholt, bis eine Weber-Anomalie des 6. Grades erfolgreich erzeugt wurde. Alle darauffolgenden Versuche können variabel sein und müssen dem genannten Schema nicht mehr folgen. Da sich der Einsatz und das Testen des BCIAS jedoch überlappen würde, wurde ein Unterprojekt mit der Bezeichnung Project Bound durchgeführt, welches sicherstellte, dass das besagte System einwandfrei und wie vorbestimmt funktionieren würde. Project Bound sah es vor, die Existenz des KTD bzw. KÜTD zu beweisen, indem Daten aus einem anderen Universum verwendet werden. Dieses Universum, das eine verschobene Zeitachse besaß, bat detailreiche Daten über ein ähnliches Projekt an, welches zwar leider scheiterte, aber dennoch ein großes Potenzial besaß. U6748DE, die registrierte Bezeichnung für das besagte Universum, befand sich zwar in einem recht schwierigen Umstand, nichtsdestotrotz stellte dies dem Projektpersonal keine Schwierigkeiten dar. Die Funktionalität des BCIAS sowie die Existenz des KTD bzw. KÜTD wurde mit den geborgenen Daten bestätigt. Die Parameter des KTD, die im besagten Universum zum Scheitern führten, wurden allesamt analysiert und dokumentiert. Nichtsdestotrotz gibt es ein großes Problem bei der ersten Lösungsmöglichkeit. Da es unmöglich ist, das genaue Handlungsmuster des KÜTDs bzw. KTDs nachzuvollziehen, sind die gegebenen Parameter ebenfalls unbekannt. Was hieraus folgt, ist ein sehr großes Risiko, das womöglich unser ganzes Universum in Gefahr bringen könnte. Um dieses Risiko auszuschließen, wurde eine zweite Lösungsmöglichkeit entworfen, die es vorsieht, das bereits langjährig ausgetestete KTD zu verwenden, das sich in U6748DE befindet und von dem noch immer operativen Steuerungsgerät kontrolliert wird. Dieses Steuerungsgerät, das dem BCIAS im Grunde genommen gleicht, würde verwendet werden, um einen Test in U6784DE auszuführen, der überprüfen soll, ob das KTD positiv auf die Änderung der momentanen Aufgabe reagieren würde. Um dies zu erreichen, muss allerdings die momentane Aufgabe des KTDs geändert werden, was zu einem Zusammenbruch des in U6784DE vorhandenen Systems führen würde. Im Falle, dass der Test glückt, wird das KTD in unser Universum versetzt, wo es dann von dem BCIAS unter Kontrolle gebracht wird. Im Falle, dass der Test scheitert, werden die daraus gewonnenen Daten in unser Universum übertragen. Diese werden anschließend dazu verwendet, um herauszufinden, warum der besagte Test erfolglos verlief. 7. Unsere Zukunft. Ob es möglich sein wird, ein BCIAS zu entwickeln, ist uns Menschen noch nicht bekannt. Jedoch arbeiten die Wissenschaftler, Forscher und Ingenieure der Foundation mit großem Eifer und Fleiß am Projekt und sind überzeugt, dass es ihnen gelingen wird, die Foundation zu einer Organisation zu machen, der es möglich ist, anomale Objekte effektiv und fehlerfrei einzudämmen, damit die Öffentlichkeit und der Rest der Welt in Ruhe und Frieden leben kann und die Normalität des Alltags nicht gestört wird. Eine solche Zukunft würde wahrhaftig eine Welt darstellen, die von Anomalien und Unbeherrschbarem verschont bleiben würde. Für eine solche Zukunft sichern wir. Für eine solche Zukunft dämmen wir ein. Für eine solche Zukunft beschützen wir. Wir sind die SCP Foundation und wir sind das nötige Schwarz dieser reinen, unschuldigen Welt.